Aha. So, so. In der Autowerkstatt haben Sie gearbeitet. Auftragsannahme. Ja, genau. Ja, na sind Sie ja zumindest schon mal den Kundenkontakt gewohnt, gell? Ja, ja, mit Leit kann ich schon umgehen. Also Freundlichkeit, Service, der Kunde ist König und so. Aha, König, genau. Ja, hallo! Ja, wir haben das Ding! Styropor gehört nicht in den Bauschutt! Die müssen Sie beim Kollegen abgeben, das hab ich Ihnen doch vorher schon gesagt! Und wenn ich es jetzt dann nicht höre, dann gibt's einen Platzverweis, haben wir uns! Ah, Sie sehen schon, mit Freundlichkeit kommen Sie beim Recycling nicht weit. Da brauchen Sie ein bestimmtes Auftreten, sonst gehen Sie hier gnadenlos unter. Praxistest. Ich komme jetzt in den Wertstoffhof und möchte mein Prospekt wegschmeißen. Das ist der Weichplastikcontainer, aber mir pressiert's. Deswegen möchte ich jetzt den da rein tun. Wie verhindern Sie das? Entschuldigung, aber erster Fehler. Niemals entschuldigen. Sie arbeiten hier, die anderen machen die Fehler. Okay, Verzeihung, aber es wäre sehr nett, wenn Sie... Ich seh schon, Sie sind überqualifiziert, sorry. Und schicken Sie mir gleich den Nächsten rein. Also sagen Sie mal, ich bin von Haus aus ein freundlicher Mensch, gell? Aber um 9:30 war der Termin. Jetzt ist 9:10. Ich möcht den Job schon gern haben, aber irgendwie müssen wir uns da an die Regeln halten. Wo kann man da hin? Was soll das jetzt? Ihr Arbeitsvertrag. Nur noch da herunten unterschreiben, dann haben Sie den Job. Kugelschreiber. Willkommen im Team. Passt. Servus. Servus. Bayern Comedy wird unterstützt durch die private Landbrauerei Schönrath. Und Klappe? Überqualifiziert die erste. Ich kann nicht, das schaut so bescheuert aus. Warte. Warte, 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 warte. Jetzt hör auf zum Grinsen, du Trottel. Okay. Und bitte. So, so. Ich kann nicht. Konzentrieren. Warte, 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 warte. Immer. Das wird zum Anfang. Warte, warte, warte. Ja, ich krieg's. Und bitte. Ich sag's ja noch, das ist nichts mehr. Das ist wieder noch. Scheiße, warte mal. Es läuft weiter. Und bitte. So, so. Fuck! Warte, okay. Dann schicken Sie mir gleich den Nächsten rein. So, sagen Sie mal, ich bin von Haus aus ein freundlicher Mensch, gell? Aber um 9:30 war der Termin, jetzt ist zehn nach halb. Was soll das jetzt? Ihr Arbeitsvertrag. Nur noch Kugelschreiber. So, lass mich fertig reden vielleicht.